Servus Leute! Heute sind wir auf einem schönen Biwak unterwegs. Wir haben auch unseren Schlafplatz schon gefunden, das Gepäck schon abgelegt. Der Weg war ein bisschen beschwerlich, da geht es richtig steil nach unten. Aber checkt den Schlafplatz. Wir pennen einfach in einer Höhle heute. Ja, eine Feuerstelle gibt es hier auch schon. Vor allem wie das Efeu hier runterwächst. Ja. Richtig geil. Aber wir werden jetzt hier erstmal unsere Schlafplätze gemütlich machen. Hier drin ist auch relativ kühl, aber trocken. Das heißt, wir brauchen kein Tarp. Mein Gepäck, vom Ollis Gepäck. Hier liegt noch ein bisschen Holz, was wir verfeuern können. Ja, und würde ich sagen, bauen wir jetzt mal auf. Schaffen, ein bisschen Laub. Oh. So, hier so werde ich meinen Schlafset aufbauen und da wird sich der Olli gemütlich machen. Ja. Wir hoffen natürlich, dass kein Stein abfällt über Nacht. Ja. Schön Feuerstellchen, Feuerholz haben wir genug. Ja, und ich denke, das wird schon. Wir werden jetzt noch ein kleines bisschen wandern gehen, mal gucken, was wir hier noch so sehen und danach Schlafplatz aufbauen und die Zeit genießen. Einfach mal was erleben. Da pennen wir heute. Olli ist hier oben gerade noch dabei, unser Gepäck ein bisschen zu verstecken. Wir wollen noch ein bisschen erkunden gehen. Da soweit haben wir den Untergrund schon mal fertig. Nachher nur noch Schlafsetup drauf. Und ein bisschen was essen noch, aber wir wollen jetzt hier die Gegend noch ein bisschen erkunden. Wollen da mal ein bisschen lang wandern. Da unten fließt der Rhein entlang. Gut. Da sind wir vorhin hergekommen. Ja, und es geht da vorne. Ich gehe mal ein Stück mit euch vor. Das seht ihr auch. Ja, das ist jetzt hier schon nicht mehr ganz so steil. Vorne war es noch ein bisschen steiler. Ich weiß nicht, ob es auf dem Video gut rüberkommt, aber hier geht es relativ gut runter. Aber wir wollen jetzt noch ein bisschen ertüchtigen mit ein bisschen Wandern, ohne Gepäck, weil da ist ja nur Essen und Schlafsachen drin. Deswegen brauchen wir das nicht mitschleppen. Und dann gehen wir jetzt mal los. Ob der hier liegt, ist so eine Frage, oder ob den jemand gesagt hat, ich trage diesen Stein hier hoch. Das weiß kein Mensch, aber ich wollte euch mal den Ausblick zeigen. Aber checkt diesen Ausblick. Oh, ist das geil. Weil wir wollen ja was erleben. Deswegen raus. Jetzt gucken wir mal, was wir uns noch Schönes hier anschauen können. Der Olli rennt vor. Wir haben jetzt vorne noch ein bisschen gechillt, haben noch ein bisschen auf den Rhein geschaut. Und jetzt sind wir wieder auf dem Rückweg zur Höhle. Ich werde jetzt ein bisschen vorbereiten, ein bisschen Feuerholz noch machen. Und dann würde ich sagen, machen wir auch schon mal die Plätze zum Pennen. Ein bisschen vorbereiten. Oh, hier läuft schön Blasmusik auf dem Schiff. Dö, dö. Hört ihr es auch? Da unten auf dem Schiff. Da müsst ihr das sehen. Da schwimmt's. Ja, schön die Blasmusik. Also mit Unterhaltung hier. So, hier, diesen dünnen Pfad laufen wir lang. Jetzt ein paar Meter runter, mal locker 10 Meter. Da hinten ist der Rhein. Da fließt er fröhlich vor sich. Wir sind wieder zurück. Wir werden uns jetzt hier häuslich einrichten. Hier machen wir Feuerchen nachher und wir haben gerade hier vorhin das Laub hier hingeschmissen und da werden wir jetzt doch da unten. Der Olli fängt schon an. Wir werden noch so ein bisschen eine Mauer bauen, damit das Feuer nicht auf unser Schlafsetup rüber greift, dass wir nachher in Flammen stehen, wenn wir schlafen. Nein, wir wollen einfach nur aufs Nummer sicher gehen, einfach noch ein bisschen eine Mauer bauen.
Und dann werden wir die Schlafsetups aufbauen. Mauer steht, also das Schlafsetup kann nicht abbrennen. Wir machen jetzt, hier macht der Olli sich seinen Schlafplatz und ich schaue mich hier so hin. Und dann bauen wir jetzt einfach mal auf. Das ist die neue Isomatte. Wir probieren sie heute Nacht das erste Mal aus. Ich bin mal sehr gespannt. Im Biwaksack werden wir heute schlafen. Einfach mal nur zum Test, weil die Sachen sind alle neu, das Schlafsetup. Wir probieren es mal aus. Ich bin fertig, aber anscheinend 15 Mal pusten, dann wäre sie aufgeblasen, aber ja, war ein bisschen mehr. Aber sieht gut aus. Test Nummer 2 ist der gute, oh, das Schild hängt noch dran, der Carinthia Defense 4. Ich habe ihn jetzt mal richtig zugezogen. Jetzt im Biwaksack kann er sich ein bisschen ausbreiten, bis wir pennen gehen. Und ich denke, es wird eine angenehme Nacht. Hier in der Höhle ist es auch relativ kühl. Klar, wir werden später ein Feuer haben. Mal gucken, wie warm es wird. Biwaksack Defense 4. Ich glaube, was hat man heute? 11 Grad? 12 Grad müssen wir jetzt haben, ne? Ja, es wäre jetzt 11 Grad. Heute Nacht 11 Grad? 6 bis 8. Ja. 6 bis 8, aber ich glaube, das ist ein bisschen übertrieben im Biwaksack. Aber ich will ihn ja ausprobieren. Und dann würde ich sagen, packen wir das Ding mal da rein. Das Sockenpack. Nein, ich hatte keinen Packsack mehr. Aber ich wollte ein Kopfkissen mitnehmen. Und ich denke, Socke-Packsack ist ganz cool. Das kann kuschelig werden heute Abend. Schlafsetup steht. Wir haben Feuer gemacht. Feuer! Feuer! Er müht sich noch ein bisschen ab mit Kleinholz, aber ich glaube, das ist ausreichend. Wir haben da hinten noch genug Holz. Jetzt wird es erstmal gleich schmackofatzo gefuttert, würde ich sagen. Hier draußen stürmt's und regnet wie Sau. Ich hoffe, man sieht es ein bisschen auf dem Video. Wir machen uns jetzt gleich was zu essen warm. Da hinten liegt schon das Essen parat. Da vom Olli. Hier mein Essen. Und jetzt ist ein schönes Essen machen. Und da draußen kann die Welt untergehen. Es regnet richtig stark. Aber so richtig. So, Essen ist am Kochen. Einmal im Töpfchen und einmal im Glamping-Zubehör hier. Wir hoffen, dass diese Griffe hier durchhalten, aber ich glaube schon. Es ist sehr heiß. Da hört sich schon so ein bisschen nach Kochen an hier so. Bei dem Kleinen hier noch nicht. Aber wir warten mal. Aber ich glaube, das wird schon. In unserem Wohnzimmer ist es so warm, dass wir T-Shirt anhaben. Da draußen, wir gehen mal raus. Ich zeige es euch einmal. Wenn wir hier draußen sind. Frisch. Ja, hier ist es schon arschkalt, aber hier drinnen ist es so warm, dass wir noch immer mehr Jacken brauchen. Ja, gut, er hat einen Pulli halt an. Ja, er futtert schon. Hunger auch wie die Sau. Muss er futtern? Ja, ist mein Essen noch am Abkühlen. Lodern die Flammen. Sie lodern vor sich hin. Endlich wieder Feuer machen. Draußen ist noch relativ hell. Ja, das seht ihr auch. Feuerchen wird langsam aus. Olli pennt schon. Wir verkriechen uns jetzt hier so langsam in den Biwaksack. Wie gesagt, ist ein Test heute Abend. Biwaksack, Schlafsack und Isomatte ist neu. Und wir schauen mal, wie die Nacht wird. Gute Nacht. Morgen. Das war Hammer. Das Schlafsetup ist der Hammer. Jetzt erstmal gemütlich aufstehen, Kaffee und was frühstücken. Und hier drin ist es noch sehr dunkel. Da draußen ist schon hell. Dunkel? Hell. Guten Morgen, guten Morgen. Wir machen jetzt hier das Feuerchen wieder an. Gibt gleich ein Käffchen. Und dann Frühstücken wir erstmal was. Die Nacht war der Hammer. Fazit: Die Kombination zwischen Biwaksack, Carinthia 4 und Isomatte
Einfach nur geil. Ich wollte gar nicht raus. Ich wollte gar nicht raus. Der Olli, der hat sich jetzt schon sein Bettchen ordentlich gemacht. Ich bin gerade erst rausgekommen. Es ist viel zu kuschelig gewesen. Wir haben gepackt. Die Rucksäcke sind geschultert. Feuer haben wir ein bisschen abgedeckt noch. Das Restliche, was da war. Und ja, so lassen wir jetzt sauber den Platz hinter uns. Und ihr schaut gerne mal da oben rein. Da habe ich einen Tunnel besichtigt. Auf dem Tunnel. Schöner Lost Place. Und lasst mir gerne einen Daumen nach oben da. Und wir sehen uns auf jeden Fall im nächsten Video. Bis dahin. Ciao.